Das Leben war nie leicht in den Tunnels, aber es war unsere Heimat. Die Routine, jeden Tag die gleichen Leute zu sehen, das war tröstend. Aber seit die Angriffe der Mutanten eskalierten, wurde die Station von Furcht beherrscht. Ich war gerade erst 20 geworden und hätte mir nie vorstellen können, was nach dem Morgen folgen würde, an dem Hunter, der Freund meines Stiefvaters, zu uns kam. Monster Hunter Freedom 3. Hätte nur noch so sagen, ein Hunter und so. Keine Ahnung. Videosequenz. Das Münster. Ah nein. Artyom, endlich wach, wie ich sehe. Hunter kommt hierher. Er müsste Neuigkeiten von den anderen Stationen haben. Komm. Oh, ich komme da. Hallo. Scheiße. Ah, der pennt. Krankheit. Ich habe schon Schlimmeres durchgemacht. Scheiße, scheiße, scheiße. Was haben Sie für mich? Also können wir da schnell Die durch. Station wird nicht länger überleben, wenn diese Angriffe nicht aufhören. Wir müssen etwas tun. Ja. Was können wir denn noch tun? Hö. Die werden uns Wir werden sehen, was Wieso kann der Stecker so hochlaufen und ich nicht? Doch so schrittweise. Ah, Mann. Sergei! Habt ihr meinen Sergei Hallo, gesehen? Artyom. Hallo. Letzte Nacht wurde noch eine Patrouille angegriffen. Das Krankenhaus ist voll. Krass. Verstehe. Aber Mami, bleiben Sie ruhig. müssen wir noch Wir müssen lange die warten? Gehen wir, Artyom. Was ist mit Alexei? Er war am Außenposten. Er ist tot, tot. Petro, Er ist verwundet. Alexei war dabei. Hat ihn jemand... Ah, du bist es. Der Pedro! In Ordnung, aber... Der Pedro. Lol. Komm herein, Alex. Hallo, Artyom. Hallo Pedro. Ich verstehe. Aber bleiben Sie ruhig. Wie geht es den Verwundeten? Keine große Verbesserung. Zwei sind heute Morgen Wie geht es gestorben. den Verwundeten? Die Schwarzen töten nicht einfach so. Schwierige Frage. Sie machen einem das Gehirn Dumm. kaputt. Und früher oder später führt das zum Tod. Komme nicht dran. Ich komme nicht... Nein, What the fuck? nein, bleiben Sie von mir weg. So. Was zum Teufel? Wer kann das sein? Ist mir einig. Klopfe nicht an! Nicht. Öffne das verdammte Tor! Das wollte ich, das Gewehr. Gib mir's. Komm. Ah, Willkommen, Hunter! Morgen töte ich dich. Danke, und jetzt schließt euer Tor. Es ist schon lange her, Hunter. Wieso muss der da eine Gasmaske haben? Und wir nicht, obwohl da Alex. das Zeug offen ist. Hallo, Artyom. Also, Hunter, Hallo. was ist neuerdings da draußen los? Nicht viel. Das meiste ist von der Messestation und den Untoten, die eure Tunnel heimsuchen. Ja, da Jacke. Gehört auch zu Artyom, euch. ich habe einen Händler getroffen, der Postkarten von New York verkauft. Da musste ich an dich denken. Ja? Das sind keine normalen Zeig mal. Mutanten. Das ist irgendwas anderes, irgendwas Schlimmeres. Naja, was auch immer die sind. Ich habe ein Motto. Wenn es feindlich ist, töte es. Dieses Motto habe ich auch. Eindringlinge im Hauptluftschacht! Sie kommen von Was oben! war das? Scheiße, das hat uns noch gefehlt. Scheiße. Hinter der Wand sind Verwundete. Kirill, bring deine Gruppe zu den Tunnels. Alex, wir Hunter, müssen hier bleiben und die Ja, Halle was müssen wir verteidigen. jetzt? In Ordnung. Artyom, Hey, los, was los, ist ich stell los? eine Waffe. Ja. Schon unterwegs. Ja, nein! Ja, nein! Artyom, hol dir eine Waffe. Ja! Ja, huere Scheissdreck. Der Sieg bekommt so eine geile. Verdammt, Hey, so nee. weit sind sie noch nie in die Ja. Station eingedrungen. Es ist das Krankenhaus. Sie riechen das Blut. So. Wow. Oh, was ist irgendwie mit... Ah, nein. Alarmstufe rot! Holy! Oh, der ist ja hure gut. Hallo. What the fuck? Mir ist ein gutes Team. Kommst nicht rein, du Vollidiot. Nee, bitte schaff ich wieder. Oh! Oh! Ah! Doch, können wir. Weiterschießen! Artyom, bist du okay? Ich bin okay. Natürlich ist er das. Unkraut vergeht nicht. Ey! Penalty. Keine Schwarzen hier. Nur der übliche Tunnelmist. Selbst wenn du sie nicht siehst, die Schwarzen sind da. Furcht ist ihre Waffe. Deshalb sind die Nosalis auch wie Ratten geflohen. Die sind nicht einfach nur Mutanten. Sie sind der Homo Novus, der nächste Schritt in der Evolution. Hast du vom Überleben der Stärksten gehört? Das heißt, und weißt du was? Wir es überlebt nur der Angepassteste, nicht der Stärkste. Was ist bloß mit dir geschehen, Alex? Ihr könnt wie Lämmer zum Schlachter gehen. Ich werde an dem festhalten, was ich habe, mit Zähnen und Krallen. Und ich werde mehr als nur ein paar deiner Homo Novus in die Hölle mitnehmen. Hältst du dich für einen Cowboy wie in den alten Filmen? Schau dich um, Hunter. 10 Soldaten, zum Kampf ausgebildet. Ihre Körper gebrochen, ihr Geist zerstört. Die Schwarzen! Sie haben den äußeren Wachposten zerstört! Oh mein Gott! Schnell! Oh no. Verdammt! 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 Weiß der Teufel, was da draußen hinter eurer Grenze passiert. Ich muss die Situation erkunden. Hör gut zu, Artyom. Wenn ich bis morgen früh nicht zurück bin, musst du zur Polisstation und einen Mann namens Miller aufsuchen. Sag ihm, was mit mir geschehen ist und was sich in den nördlichen Tunnels rührt. Zeig Miller das hier, damit er weiß, dass ich dich geschickt habe. Ich verlasse mich auf dich, Artyom. Enttäusch mich nicht. Jawohl. Stiefvater. Wenn wir überleben wollen, muss diese Bedrohung eliminiert werden. Um jeden Preis. Verstehst du? Du schießt unscharf.